Die Nacht beginnt Hab noch den Bildschirmer an Für mich ganz verloren Und bedröppelt schau ich auf Auf mein Projekt Kalkulation Ich hab schon früher mal probiert Fand auch Homeoffice macht Sinn Doch mit der Corona-Scheiße Sitz ich wirklich nur noch drin Aus der Traum zerplatzt wie Seifenblasen Nichts ist blüht Als sie ein paar E-Mails In meinem Postausgangsordner drin Wochenlang hab ich schon da Wochenlang block ich näher Ich hüpf' mir den Arsch hier wund Kann keiner sagen, das wär's so Doch das ist unnarrig schwer Die Arbeit will mit Werner werden Langsam kriegen wir die durch Ich glaub' mir, was sie da tut Da hör' den ganzen Tag die Stimmen Nicht vom Kollegen, bloß im Radio drin Der Wohnungszustand ist ein Graus Und langsam geht der Kaffee raus Viel zu lang daheim Für mich da so allein Das ist nicht mein Welt Ich will ins Büro, weiß mein Feld In den Medien, da am Screen Das Homeoffice ist ein Dream Was die Wunden lässt uns schreien Mir kann Corona ein Sturm bleiben Da sitz' ich gestern genau hier Da kommt die Skröte, man rehn' mit mir Ich kon' nix hör'n, ich kon' nix sehn' Mei, da kannst du hier doch helfen, jäh'n Wie zu lang daheim Für mich da so lang Das ist nicht mein Weg Ich will ins Büro, weiß mein Feld Ich brauch' kein Teams, kein Zoom, kein Skype Ich hab' nix übrig für den Hype Mir folgt in der Situation Die Mensch-zu-Mensch-Interaktion Ich brauch' kein Mikro, brauch' kein Screen Ich will zurück zu meinem Kohligen Ich brauch' nur das bisschen Zeit Zum Kaffee klatscht mit meinem Leid Viel zu lang daheim Für mich da so lang Das ist nicht mein Weg Ich will ins Büro, weiß mein Feld Viel zu lang daheim Für mich da so lang Das ist nicht mein Weg Ich will ins Büro, weiß mein Feld Juhu! Was machen wir denn mit den Händen? Ich überleg' dir das gerade so Ich dachte mir vielleicht beim Stich noch mal so Die Ameisen Ja, zerstören nicht deine Ameisen, wenn du dich so stets erpresst Das ist natürlich Komme deiner Brille So'n Schutz, so'n Puck, die Fliegenschutz So'n Puck, die Fliegenschutz Gell mal? Ja Ich? Habt schon immer früher mal probiert Ich hab' schon früher mal probiert Wann fangt ihr an? Das sind ja drei Seiten Ja, aber das ist jetzt halt nur noch mal der Refrain Den brauchen wir nicht Okay, den brauchen wir nicht Okay, jetzt Langsam fliegt Die Arbeit dreht die Trainer werden Langsam fliegt wirklich nur Scheiße Scheiße Ich hab's halt so in die Haar Ich hab's halt so in die Haar Ich hab's halt so in die Haar Das ist jetzt nichts Hm? Das muss ich mal noch mal machen Willst du? Ja Okay Wir und Mädel sind an der Schülpung Fuck it! Fuck! Äh, warte, wie geht es? Ich hab's jetzt irgendwann so gut Weißt du, langweilig ist Ja, jetzt kommt noch einmal Jetzt schau ich auch ins Okay Ihr könnt's jetzt auch noch mal machen Komplett Ähm, das war gut Du warst beim letzten Mal Bei dem schnellen, bei dem lauteren Teil Warst du zu lang Wir waren ein bisschen zu langsam Wissen geschleppt von dir Okay, alles klar Beim Intro oder bei dem Boost? Bei dem zweiten Teil Ja Okay Okay Ey, wie kommt's denn eigentlich bei dir? Hm? Was sagst du? Park so? Ich find's cool, ja Okay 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 We say Okay Okay Vielen Dank.